Hallo zusammen. Willkommen in Deutschland. Das Wetter hier ist wieder einmal herrlich. Schumacher wurde eingerempelt von Jarno Trulli. Irvine ist jetzt Fünfter, weniger als 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Sechster. Trulli ist jetzt Siebter, direkt hinter dir. Gut gemacht, du bist jetzt Vierter. De la Rosa wurde angerempelt von Gené. De la Rosa hat sich seinen Heckflügel abgerissen. Minardi steht an der Box bereit. Arrows steht an der Box bereit. Barrichello ist jetzt Dritter, weniger als 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Vierter. Schumacher ist jetzt Fünfter, direkt hinter dir. Gené fährt an die Box. Box bereit. Jordan steht an der Box bereit. BAR steht an der Box bereit. Sauber steht an der Box bereit. Coulthard ist jetzt Zweiter, weniger als 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Dritter. Barrichello ist jetzt Vierter, direkt hinter dir. Gut gemacht, du bist gerade die schnellste Runde dieses Rennens gefahren. Villeneuve fährt in die Boxengasse. Ferrari steht an der Box bereit. McLaren steht an der Box bereit. Williams steht an der Box bereit. Michael Schumacher fährt jetzt aus der Führungsposition in die Boxengasse. Du bist jetzt Erster. Schumacher ist jetzt Zweiter, direkt hinter dir. Minardi steht an der Box bereit. Zweiter, weniger als 3 Sekunden hinter dir. Du bist jetzt Erster. 15 Runden gibt's noch zu fahren. Irvine ist jetzt Zweiter, weniger als 3 Sekunden hinter dir. Arrows steht an der Box bereit. Takagi fährt in die Boxengasse. Reifenrammer runter. Irvine hat die Führung übernommen. Irvine ist jetzt Erster, weniger als 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Zweiter. Hill ist jetzt Dritter, etwa 10 Sekunden hinter dir. sich an die Spitze vorgearbeitet. Irvine ist jetzt Zweiter, weniger als 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Dritter. Fisichella ist jetzt Vierter, etwa 5 Sekunden hinter dir. Ricardo Zonta fährt an die Box. Ricardo Zonta fährt jetzt wieder aus der Boxengasse. Sein Team setzt offenbar auf eine Drei-Stop-Strategie. Hill ist jetzt Erster, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Zweiter. Irvine ist jetzt Dritter, etwa 5 Sekunden hinter dir. Gut gemacht, du bist gerade die schnellste Runde dieses Rennens gefahren. an der Box bereit. Williams steht an der Box bereit. Hill ist jetzt Erster, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Zweiter. Irvine ist jetzt Dritter, weniger als 3 Sekunden hinter dir. Gut gemacht, du bist gerade die schnellste Runde dieses Rennens gefahren. Fisichella fährt in die Boxengasse. Jordan steht an der Box bereit. Prost steht an der Box bereit. Hill fährt jetzt aus der Führungsposition in die Boxengasse. Benetton steht an der Box bereit. Hill ist jetzt Erster, direkt vor dir. Du bist jetzt Zweiter. Irvine ist jetzt Dritter, etwa 5 Sekunden hinter dir. Panis fährt an die Box. Jean Alesi fährt in die Boxengasse. Minardi steht an der Box bereit. Gené fährt an die Box. Du bist jetzt Erster. Acht Runden hast du noch vor dir. Irvine ist jetzt Zweiter, etwa 5 Sekunden hinter dir. noch zu fahren. Irvine ist jetzt Zweiter, etwa 10 Sekunden hinter dir. Rubens Barrichello fährt in die Boxengasse. BAR steht an der Box bereit. Ricardo Zonta fährt an die Box. Arrows steht an der Box bereit. Tora Takagi fährt in die Boxengasse. Du bist jetzt Erster. Sechs Runden hast du noch vor dir. Irvine ist jetzt Zweiter, etwa 10 Sekunden hinter dir. Ferrari steht an der Box bereit. Du bist jetzt Erster. Fünf Runden gibt's noch zu fahren. Irvine ist jetzt Zweiter, etwa 10 Sekunden hinter dir. Gut gemacht, du bist gerade die schnellste Runde dieses Rennens gefahren. Irvine fährt an die Box. Prost steht an der Box bereit. BAR steht an der Box bereit. Stewart steht an der Box bereit. Johnny Herbert hat seinen Frontspoiler verloren. Jarno Trulli fährt in die Boxengasse. steht an der Box bereit. McLaren steht an der Box bereit. Du bist jetzt Erster. Drei Runden gibt's noch zu fahren. Schumacher ist jetzt Zweiter, etwa 20 Sekunden hinter dir. Gut gemacht, du bist gerade die schnellste Runde dieses Rennens gefahren. Williams steht an der Box bereit. Michael Schumacher fährt in die Boxengasse. Ralf Schumacher fährt an die Box. Du bist jetzt Erster. Zwei Runden hast du noch vor dir. Hill ist jetzt Zweiter, etwa 40 Sekunden hinter dir. Gut gemacht, du bist gerade die schnellste Runde dieses Rennens gefahren. Minardi steht an der Box bereit. Luca Badoer fährt in die Boxengasse. Du bist jetzt Erster. Das ist die letzte Runde. Nicht anhalten. Hill ist jetzt Zweiter, etwa 45 Sekunden hinter dir. Preis von Deutschland.